Guten Morgen um 6:30. Ich glaube, man hört's. Hatschi schläft noch. Draußen tut's wie ein rauschender Gebirgsbach. Das duscht. Aber zum Glück stehen wir unter einem großen Stapel. Und dann macht uns das nichts. Naja, ich soll den ganzen Tag so weiter duschen. Jetzt werde ich die Zeit nutzen, die Bremse nachstellen, dass die nicht mehr so quietscht. Ja, und so diverse Sachen noch machen. Und dann wohl nicht so viel Kilometer fahren heute. Das ist der starke Regen, der angekündigt ist. Ich glaube, ich verziehe mich noch mal ins Bett. Sie ist draußen glücklich. Das sieht ja echt nicht gut aus, dieses breite Wolkenband. Zumindest wird es am Nachmittag leichter und hört dann gegen Abend ganz auf. Und morgen ein schöner Tag mit geringer Regenwahrscheinlichkeit. Macht halt doch viel aus, ob es trocken ist oder nicht. Mal ein Regenguss, okay. Aber wenn es dann den ganzen Tag so wie heute durchduscht, werden wir schauen, wenigstens bis Beilngries heute. Das sind 38 Kilometer, glaube ich, noch. Abmarsch 9 Uhr. Und es hat zum Regnen aufgehört. Entgegen der Prognose, dass es durchschützt den ganzen Tag. Die Mücken sind der Wahnsinn. Deswegen habe ich gestern bei 67% Laden dann abgebrochen, dass wir reingehen können in den Wohnwagen. Die fressen einen auf. Sonntag ist der 1. August. Wir sind an der Donau bei Neustadt. Da fahren wir jetzt drüber. Und noch ein zweiter Arm der Donau. Da glaube ich, das ist ein Eldorado für die Mücken. Hatschi ist aufgeregt, der hat irgendwas, der riecht was. So, das war jetzt ein bisschen ein Plage, den Weg da hoch. Aber ich glaube, das lohnt sich. Überall Hopfen. Und da unten geht es jetzt gleich links. Nee, Freund. Eine sehr schöne Route da zwischen den Hopfengärten durch. Dieses kleine Sträßchen, wo kein Auto fährt. Hatschi im Jagdmodus. Da ist vorne gerade ein Hase über den Weg gehoppelt. Ganz gemütlich. Ja. Nee, da kann ich dir nicht helfen. So schön durch die Hopfengärten durch. Hatschi interessiert sich für andere Sachen. Nee, Bub. Keine Chance. Da war der Hase. Da war der Hase. Du steigst jetzt dann wieder ein, du Kasperl. Jetzt geht's den Berg runter. Wenn der Magen knurrt, dann schmecken auch mal Kaffee und Breze an der Tankstelle. So ein schöner Radweg. Da darf der Hatschi jetzt laufen.
schön es ist. Und trocken und die Sonne fast heraus. Der Wetterbericht hat gestern noch gesagt, den ganzen Tag Regen und nicht nur ein bisschen, sondern ordentlich. Ich dachte, das geht den ganzen Tag so weiter wie in der Früh. Wir sind auf dem Schambachtal-Radweg. Ich dachte mir schon, ehemalige Lokalbahn. Diese ehemaligen Bahntrassen, die sind einfach perfekte Fahrradwege. Da müsst ihr halt einfach stoppen, wenn ihr das lesen wollt. Naturpark Altmühltal. Schön. Wir sind noch nicht in Beilngries, aber es ist ganz toll. Schöner Sitzplatz dabei, Mülltonne. Ja, ist schön. Hi Patschi. Er ist gerade wieder eingestiegen vorher. An der Tür trocknet sein Regenmantel. In der Früh hat es ja so gossen, da hat er einen Regenmantel anbekommen, weil sonst ist er den ganzen Tag nass. Schön sanft geht's bergab. Hatschi war jetzt die ganze Zeit draußen. Muss ich mich noch erkundigen, was das für ein Schloss ist. 1536 steht oben. Und schon weiß ich's. Dieses Schloss gehörte einem Baron de Bassus, wohl Wittelsbacher, steht aber jetzt leer. Nach Beilngries sind es 14 Kilometer und 11 Kilometer Reichweite auf Eco. Jetzt hat eine Frau gesagt, ja, da drum, wenn es sind, weil sich da so ewig lang Anhöhe gezogen hat. Dann geht es nach Beilngries nur noch bergunter. Na, haben wir gedacht, dann schaffe ich das. Gut, von wegen. Jetzt echt sich wieder einen Berg rauf. Und da war vorher ein Haus. Und da habe ich mir gedacht, da frage ich jetzt, ob ich laden darf eine halbe Stunde. In Beilngries gibt es Ladestationen, aber es ist ja auch wieder nicht gesagt, ob das Schuko-Stecker sind. Jo, und dann durfte ich da anstecken und wir haben uns ganz nett unterhalten. Ich habe ja den irischen Reisesegen gesungen. Jo, ist so schön. Ich sage, das Glück ist am Weg. Jetzt geht's halt Straße ohne Fahrradweg, aber bergab. Und es ist die B299, die 100 Kilometer südlich bei uns in Geisenhausen vorbeiführt. Und da vorne geht es schon wieder einen Berg hoch. Von wegen. Nur noch bergab bis Beilngries. Ich habe es auf der Topo gesehen, dass da noch einige Hügel dazwischen sind. Kommt ein ziemlich schwarzes Gewölk. Soll ich jetzt da am Parkplatz rausfahren oder weiter?
Ich fahre weiter. Wenn das ein Gewitter ist, ist nämlich hier der höchste Punkt. Dann machen wir runter. – 5,7 Kilometer sind es noch bis Beilngries. Und so wie es ausschaut, geht es jetzt wirklich bergab. Die Wolke hat schlimmer ausgeschaut, als es war. Das war nämlich gar nichts. Wie ein Schuppendach gesehen habe zum Unterstellen, war es auch schon wieder vorbei. Aber ein nettes Gespräch gehabt mit der Eigentümerin. Ja, und jetzt haben wir noch 3,6 Kilometer bis zur Ladestation nach Beilngries. Konnte ich in Ruhe jetzt noch gucken, mir eine raussuchen beim Haus des Gastes. Und ich hoffe, meine Kabel passen und ich hoffe, ich kann am Rad laden. Und das ist jetzt der neue Radweg. 14%, aha, das hat mir die Frau schon gesagt, dass da steil hinuntergeht, wo ich vorher untergestellt war. Aber 14%, das hat man schon. Und wenn es kein Schotter ist, dann ist eigentlich auch okay. Gleich haben wir es geschafft. Da sieht man mal so ein bisschen ins Tal runter. Und es geht wunderbar bergab, jetzt mal sanft. Keine 14% mehr. Da ist es, Beilngries. Schöner Weg geht nach Beilngries rein. Wir sind angekommen in Beilngries und fahren über die Altmühl. Schrecklich. So schrecklich. So schrecklich. Bei der schönen Aussicht und mit viel Zeit habe ich mir dann Pommes gegönnt. Ein Schloss da oben. Jetzt ist es 18:37 Uhr. An der Ladesäule habe ich das Wetter noch abgewartet. Es hat nicht gewittert, aber heftig geregnet. Dann bin ich mit dem Patschi eine kleine Runde gegangen. Und da habe ich eine Fahrradservicestation entdeckt. So eine Säule, wo Luftpumpe drin ist und. Für alle Ventile Adapter. Das habe ich aber mich da überhaupt nicht ausgekannt. Und habe da einen Mann gefragt, der da kam. Und der war so nett und hat mir das gezeigt. Und jetzt im Wohnwagen ist jetzt auch wieder genug Luft drin. Da war ja gerade mal ein Atü, ist ja viel zu wenig. Darum brauche ich auch so viel Akku und tritt sich auch so schwer. Gut, dann brauche ich jetzt da morgen mich ein Radgeschäft suchen. Super, ist das erledigt. Wir sind drauf auf dem Fränkischen Wasserradweg. Hinweis habe ich noch keinen gesehen, aber ich weiß es.
Auf der Karte habe ich es gesehen. Und Patschi freut sich am Galopp. Heute ist so richtig das richtige Wetter für ihn. Er mag es ja lieber, wenn es kühl ist. Das ist klasse. Ich habe mich ja auf einen totalen Tag mit Regen eingestellt, laut Wetterprognose. Aber es hat wirklich nur in der Früh geregnet und jetzt am Abend, wo wir uns schön untergestellt haben, wo das Rad eben geladen hatte. Perfekt. Bremse quietscht auch nicht mehr, nachdem ich es ein wenig gelockert habe um 1 Millimeter. Gut, ganz klein wenig jetzt gerade, aber meistens ist es still. Und nicht mehr so das Pfeifen. Das ist unser Wegzeichen, unser Wegweiser. Vom Tourismusverband Fränkisches Seenland kann man sich diese tolle, dicke Broschüre schicken lassen. Da ist ein Kartenteil drin, da sind Beschreibungen drin von den Wegabschnitten. Also es war mein ständiger, treuer Begleiter. Patschi schläft schon tief und fest, es ist 7:45. Draußen grollt der Donner und es regnet leicht. Es ist schon das 3. Gewitter, die ziehen aber alle vorbei. Es ist keins direkt hierher gekommen. Ich bin gar nicht weit von der Altmühl, außerhalb von einem Garten. Das Fahrrad hängt am Strom, ist wieder perfekt.